David McCallum, der unter anderem mit NCIS weltweite Bekanntheit erreichte, verstarb am 25. September mit 90 Jahren, wie die BBC berichtet. Der Brite sei eines natürlichen Todes gestorben. McCallum stand seit Beginn von NCIS als Donald Ducky Mallard vor der Kamera und war zuletzt der letzte der Originalbesetzung, der im Format zu sehen war. In den 60ern war er in der Serie Solo für Onkel dabei und neben den beiden großen Projekten spielte er auch immer wieder in Episodenrollen oder Filmen mit. Der Schauspieler war zweimal verheiratet und hatte 5 Kinder.